Peter und der Wolf, ein musikalisches Märchen. Alle Menschen und Tiere werden dargestellt von verschiedenen Instrumenten. Der Vogel durch die Flöte, die Ente durch die Oboe, die Katze durch die Klarinette, der Großvater durch das Fagott, der Wolf durch 3 Hörner, Peter durch die Streicher, und die Gewehrschüsse durch Pauken und die große Trommel. Eines Morgens, als der Großvater und die Ente noch schliefen, öffnete Peter heimlich die Gartentür und ging hinaus auf die große, weite Wiese.
saß Peters Freund, ein kleiner Vogel. Der lächelte und sagte: Hörst du, wie still es ist? Jetzt werde ich im Tümpel auf der Wiese baden. Und sie watschelte hinaus. Der Vogel hüpfte am Ufer und sie hörten nicht auf, sich zu zappeln. Da plötzlich sah Peter, wie durch das Gras die Katze schlich. Dachte die Katze, besonders zum Frühstück mit Weißbrot und Milch. Pass auf, schrie Peter. Blitzschnell flog der Vogel in den Baum und pfiff auf die Katze.
Die Ente quakte und streckte der Katze die Zunge raus. Von der Mitte des Dümpels. Das wirst du bereuen, dachte die Katze und legte sich hin. Nun war auch der Großvater aufgewacht und lief im Nachthemd ärgerlich aus der Gartentür. Hey du Nachtel, Peter, ich habe dir verboten, allein auf die Wiese zu gehen. Und wenn Kinder nicht auf den Großvater hören, dann kommt aus dem Walde der Wolf. Ja, sagte Peter, aber ich habe keine Angst vor dem Wolf. Der Großvater nahm Peter an die Hand, ging mit ihm in den Garten zurück und schloss die Tür zu. Wenn der Wolf kommt, werde ich Peter beschützen, dachte er, legte sich ins Bett und schlief ein. Wirklich aus dem Wald. Der große graue Wolf.
Ente war wohl nicht mehr ganz richtig im Kopf. Sie sprang aus dem Wasser, streckte dem Wolf die Zunge raus und lief davon. Haha, dachte der Wolf, du bist frech und fett. Er kam näher und näher, riss ein gewaltiges Maul auf und verschluckte die Ente. Oben im Baum saß nun die Katze. Neben dem Vogel. Wenn du mich packst, dann pick ich dich, sagte der Vogel. Halt den Schnabel, fauchte die Katze. Unter dem Baum lauerte der Wolf. Kommt doch herunter, wir wollen Fangen spielen, sagte er freundlich und starrte mit glühenden Augen hinauf. Peter beobachtete alles durch die verschlossene Gartentür und flüsterte, hier in der Gegend ist doch mehr los, als ich dachte. Er lief ins Haus, trat eine alte Wäscheleine und kletterte auf die hohe Gartenmauer. Über der Mauer wuchs ein dicker Ast von dem Baum, unter dem der Wolf lauerte. Peter griff nach dem Ast und kroch leise in den Baum hinüber. Da rief er dem kleinen Vogel zu, sitz da nicht so rum, hilf mir, und kitzele den Wolf an der Nase, aber lass dich ja nicht erwischen. Das Vögelchen dachte, ehe mich eine Katze frisst, ärgere ich lieber den Wolf, flog hinunter und setzte sich auf seine Nase. Der Vogel auf der
flatterte immer wieder und wieder auf die dicke schwarze Nase des Wolfes, der wütend um sich schnappte. Inzwischen hatte Peter an das eine Ende der Wäscheleine eine Schlinge geknotet und ließ sie genau hinter dem Schwanz des Wolfes hinunter. Schon war der Schwanz in der Schlinge und Peter zog sie fest zu. Aber wenn ich an ihr ziehe, dann schnapp ich mir das Kind und zog und zog und zog. Im letzten Augenblick band Peter die Leine am Baum fest. Da schrie der Wolf schnelle Schimpfung. Er zog und zerrte wild an der Leine, bis er umfiel und fast ohnmächtig lief. Lasst mich nach Hause, sagte der Wolf mit schwacher Stimme. Ich komme nie wieder. Kaum hatte er das gesagt, schlichen die Jäger aus dem Wald. Sie hatten große Angst vor dem Wolf gehabt und waren den ganzen Morgen im Wirtshaus gesessen. Jetzt kamen sie näher schossen vor Schreck in die Luft. rief Peter. Wir haben den Wolf gefangen und bringen ihn zurück in den Wald. Da schämten sich die Jäger sehr. Kommt doch mit, zwitscherte der Vogel.
Dann brachten alle den Wolf nach Hause in den Wald. Ganz vorneweg Peter. Hinter ihm die Jäger mit ängstlichen Gesichtern. Der große, grüne Wolf. Am Schluss der Großvater mit der Katze. Der Großvater dachte, hätte der Wolf nicht die Ente verschluckt, dann hätten wir sie am Sonntag gegessen. Und die Katze dachte, morgen fange ich mir den Vogel. Der kleine Vogel flog über ihn und zwitscherte: Ich habe den Wolf gekitzelt. Morgen kitzele ich die Katze. Ente aber las gemütlich im Auges vor. Endlich kann ich mal ungestört verreisen, dachte sie, und streckte dem Wolf die Zunge aus.